Ich hoffe, die kommen heute noch. Ja, ich bin gespannt, wie die beiden heute wieder zusammenpassen werden. Das ist eine super spannende Mischung, die wir da heute beieinander haben und bin ganz gespannt, weil es wird großartig werden. Was wird das, Boris? Keine Ahnung. Okay, wir können anfangen. Liebe Barbara Preinsack, lieber Doron Rabinovici, ich darf Sie beide recht herzlich in den Räumlichkeiten der Stiftung begrüßen. Wir haben etwas umgebaut, um eine Gesprächssituation zu ermöglichen, die vielleicht etwas gemütlicher und auch inspirierender wirken sollte und hoffe, dass uns das im Zuge dieses Gesprächs auch gelingt. Wir freuen uns sehr, dass Sie unsere Einladung angenommen haben und dass ihr beide jetzt da seid und wir in das Gespräch einsteigen können. Wenn wir Sie heute nach einer gültigen Definition von Menschlichkeit fragen, wie könnte diese Definition aussehen? Also wenn wir jetzt Menschlichkeit als Eigenschaft verstehen, die Menschen haben sollen, die in sozialen Gefügen leben und nicht als Menschsein. Bei Menschsein müsste man natürlich auch eine andere Antwort geben. Dann würde ich sagen, dass Menschlichkeit, also jetzt auch wirklich aus dem Stegreif, ich habe es mir vorher nicht überlegt, Menschlichkeit bedeutet, sich selbst und seiner Verbindungen zu den anderen Lebewesen auf dem Planeten gewahr zu sein und uns auch dessen gewahr zu sein, dass ja wir keine atomistischen Individuen sind, sondern dass unsere Interessen, unsere Identitäten von diesen Beziehungen zu unserer menschlichen, sozialen und auch unserer künstlichen Umwelt zum Teil geformt werden. Also allein dieses Gewahrsein macht uns schon menschlicher. Das klingt jetzt vielleicht ironisch, ist es aber nicht. Nein, also ich muss sagen, das ist eine wunderbare Antwort. Und ich glaube, dass das, was ich als Menschsein zunächst einmal auch verstehe, ist, dass ich nicht durch eine Vorgabe des Instinktiven geleitet bin, sondern durch das Soziale selbst auch geformt werde. Und dass das, was alles bedeutet, Sexualität, Geschlecht, mein sozialer Status, die Kultur, dass das alles beim Menschen etwas anderes bedeutet als bei anderen Lebewesen und dass es dazugehört, dass wir vom Menschlichen sprechen. Und das, was sich aber verändert hat, doch, nicht? Also das ist ja eben auch in deiner Antwort drinnen, das ist, dass wir jetzt nicht mehr abgeschlossen leben können, wie etwa noch, auch damals kann man nachfragen, ob das wirklich stimmt, aber wie eher noch allgemein Usus war vor 1945 und auch in den Jahrzehnten später noch nachwirkte. Immer weniger, auch in diesem Zeitalter der Globalisierung, ist es möglich, sich nur in seinen unter uns zu sein. Dieses unter uns hat ja immer etwas auch von einem Niveau. Wer nur unter sich ist, der ist meistens auch unter dem eigenen Niveau. Also wir verstehen uns als Menschen, aber wir wissen einerseits aufgrund wissenschaftlicher Ergebnisse, dass wir ja zum Beispiel, also ein großer Teil der DNA in unserem Körper nicht menschliche DNA ist. Also die Grenzen werden sehr porös, auch im wörtlichen Sinne. Das ist sozusagen nicht nur Friede, Freude, Eierkuchen, wir müssen uns um andere Menschen und um andere Spezies kümmern, sondern es wird sehr
es entspricht unserer Existenz auf diesem Planeten. Es ist ja interessant, dass wir in dieser Auseinandersetzung, in dieser emanzipatorischen Überlegung in den letzten Jahren noch eine Weiterentwicklung gesehen haben, und wir nennen das Diversität. Wenn man heute radikal sein würde, dann würde man sagen, wir haben eine Gesellschaft, in der formal viele eingeschlossen sind. Über die Frage der Nicht-Staatsbürgerinnen müsste man dann nochmal gesondert sprechen. Das ist, glaube ich, die nächste Herausforderung. Aber wenn man jetzt mal sagt, jene, die in diesem Staat leben, ja, die sind eingeschlossen, egal welches Geschlecht sie haben, egal wie alt sie sind, egal welchen Berufsstatus sie haben, dann geht es ja in Wirklichkeit heute darum zu sagen, wie sind dann diese Vorteile verteilt. Also sage ich Ihnen ja nichts Neues, wir befinden uns in einer Zeit, in der wir jetzt fast ein halbes Jahrhundert von steigenden Ungerechtigkeiten haben. Es geht nicht nur um Inklusion, es geht in dieser Zeit um Gerechtigkeit. Gibt es ein Mittel, ein Instrument, das fast immer wirkt, und das kennen Sie wahrscheinlich von mir als Mantra, das ist die Stärkung öffentlicher Infrastrukturen. Also ein gut finanziertes, starkes Gesundheitssystem nutzt allen. Manche brauchen es mehr als andere, aber es nutzt allen. Dasselbe gilt fürs Bildungssystem, dasselbe gilt für öffentlichen Nahverkehr, Fernverkehr. Also alle diese Dinge, die eigentlich prädistributiv wirken. Also wir sind es gewohnt, über Redistribution zu sprechen. Aber die Dinge, die prädistributiv wirken, die muss man stützen, und dadurch braucht es den politischen Willen. Mhm. Sie schreiben auch in dem Buch vom Wert des Menschen, dass in einer Gesellschaft, in der der Markt, also Angebot und Nachfrage, den Wert fast aller Güter bestimmt, auch der Wert des Menschen davon abhängt. Nicht? Und das hat ja in dem Zusammenhang, findet das ja auch einen speziellen Ausdruck. Nicht? Ja, wobei ich mit dieser Stelle in dem Buch nicht sagen wollte, dass ich jetzt sage, der Wert des Menschen ist vom Markt bestimmt, aber es wird von vielen dann so empfunden. Also wir kennen das bei Menschen, die mit Langzeitarbeitslosigkeit leben oder die aus irgendeinem anderen Grund nicht produktiv sein können. Und ja, also auch vor diesem Hintergrund findet das natürlich statt. Und ja. Ich möchte sozusagen das aufnehmen, weil das ist für uns natürlich eine ganz markante und existenzielle Frage, weil wir als quasi gemeinnützige Eigentümerin, der wir sind, sozusagen unser Eigentum über ein Unternehmen verwalten, das Profit abwerfen muss. Und wir haben da ein Spannungsverhältnis, das ein sehr produktives ist, aber halt die Stiftung darauf Rücksicht nehmen muss, auf der einen Seite sicherzustellen, dass wir eben die Werte der Vergangenheit, wenn ich das so nennen darf, immer aktuell hält, und auf der anderen Seite aber sicherstellt, dass wir unternehmenspolitisch innerhalb dieser Vorstellungen dann noch bleiben. Jetzt, ich würde gerne noch einmal auf diesen Satz, der da zitiert wurde, zurückkommen, weil wir uns das immer auch damit erklären, mit Zugänglichkeit, mit besonderen Dienstleistungen für gesellschaftliche Gruppen, die keine Zugänge haben, um das eben zu ermöglichen, etc. Aber dass wir, wenn wir über Ethik oder ethische Maßnahmen reden, meistens darüber, sozusagen über also man unterstützt keine Waffenindustrie, wir steigen aus der Kohle aus, also das sind alles sozusagen im gewissen Sinn Negativsätze. Aber wenn ich jetzt mich interessiert es noch einmal, was Sie gesagt haben mit dem Vakuum und den Konsens, der hergestellt werden muss, der irgendwie dauernd unter den neuen Umständen immer wieder hergestellt werden muss. Wie komme ich heutzutage zu ethischen Positionen, die mir Orientierung helfen können? Das ist eine Frage, die uns extrem beschäftigt. Weil wir gern diese Orientierung oder beziehungsweise diese fundamentalen Grundlagen
auch erforschen wollen. Ja. Ich habe ein Lieblingsbeispiel, ich nenne es nur ganz kurz, die Barmherzigen Schwestern führen seit hunderten Jahren Krankenhäuser und haben sie an private Institutionen übergeben, aber haben gleichzeitig quasi eine Art Katalog mitgegeben. Und dieser Katalog macht diese Krankenhäuser extrem erfolgreich, weil sie ein völlig anderen Konzept von Menschlichkeit erleben können. Weil sie wissen, wie sie mit Ärztinnen und Ärzten, mit Patientinnen und Patienten umgehen etc. Ja. Und mir würde das noch ein bisschen interessieren, wie kann ich dieses Vakuum füllen? Also wenn die Frage lautet, woher wissen wir, was wir erreichen wollen, dann, und vielleicht Konsens war sogar zu stark formuliert, Konsens wird es wahrscheinlich nicht in der Hinsicht geben, dass alle sagen, ich möchte genau eine Vision des Lebens und ein Format, das würden wir nicht wollen. Aber wenn wir uns anschauen, was für die meisten Menschen wichtig ist, inklusive für uns vier, die wir hier sitzen, ist es wahrscheinlich, also Gesundheit, damit kann man dann politikrelevante Handlungsanweisungen ableiten. Also man muss schauen, dass die Gesundheit durch Prävention, durch ein starkes Gesundheitssystem, das für alle zugänglich ist und gute Leistungen bietet, qualitativ hochwertige Leistungen bietet, das ist immer wichtig. Wir wollen, fast alle Menschen wollen arbeiten. Wie und wo und wann und wie lange sie arbeiten wollen, ist unterschiedlich, aber sinnvoll tätig sein. In Hannah Arendts Sinne des Herstellens wollen wir alle. Das deutsche Wort herstellen ist, glaube ich, heute fast etwas irreführend. Mit herstellen meint Arendt ja nicht, dass man jetzt produziert, Konsumgüter produziert, sondern dass man etwas schafft, was über die Reproduktionsarbeit hinausgeht. Also es geht nicht nur um die Erhaltung des Lebens, sondern es geht um etwas Geistiges, Künstlerisches, Kreation. Handwerkliches Schaffen. Genau. Das wollen fast alle Menschen, das wollen ja Kinder schon. Also wir müssen eine Gesellschaft schaffen, in der Menschen arbeiten können und ein würdevolles Leben führen können. Und wie man das genau gestaltet, das muss man ausverhandeln mit jenen Menschen, die hier Politikinstrumente formulieren, die Interessensvertretungen sind. Aber wir brauchen sicher auch mehr Bürgerinnenräte. Bürger und Bürgerinnen haben sehr gute Ideen. Es waren jetzt wahnsinnig viele und interessante Wegweiser, die Sie aufgestellt haben. Ich würde gern noch so ein paar große Fragen stellen. Zum Schluss die großen Fragen. Ja, also Schluss, das waren nur kleine Nein, vielleicht kann man es auch so als Zusammenfassung. Genau, bevor du die großen Fragen stellst, vielleicht können wir, wenn wir zu diesen großen Fragen kommen, noch einmal das runterbrechen, so wie wir da sitzen, quasi, wenn wir die Chance hätten zu sagen, wir wollen gestalten. Ja? Wir wollen eine Gemeinschaft gestalten, in dem Fall eine Eigentümerin, ein großes Unternehmen, das natürlich Auswirkungen hat in der Art und Weise, wie es in die Öffentlichkeit tritt und wie es sozusagen ihre Kundenbeziehungen regelt etc. Für mich wäre noch einmal wichtig, wenn wir die großen Fragen hören, am Ende des Tages, auf welche 4, 5 und sozusagen Grundethiken müssen wir uns so konzentrieren, um Verhalten erzeugen zu können. Ich bin jetzt deswegen auch noch einmal so pragmatisch, weil wir sehen uns ja ein bisschen als Modellfall und in einer permanenten Diskussion darüber. Und wir empfinden uns auch so, dass wir genau sozusagen das gesamtgesellschaftliche Bild und das Ökonomische in Einklang bringen müssen. Und das geht nicht ohne Spannung, wie wir wissen, weil wir unterschiedliche Dynamiken da haben. Trotzdem muss es uns gelingen, weil es unsere Geburtsweisheit ist. Es ist irgendwie ich glaube, man kann den Bezug so herstellen, also in den Statuten werden ja, die Statuten werden an jene Menschenfreunde adressiert, die das Institut und so weiter unterstützen sollen. Und die Frage lautet dann ja eigentlich, wie bin ich Menschenfreund? Was muss ich tun, um sinnvoll auf andere Menschen einwirken und zugehen zu können? Da kommen wir mit der großen Frage, oder? Naja, das ist eigentlich schon eine. Okay.
Ja, nämlich, es ist schon interessant, dieser Begriff Menschenfreund, der taucht wirklich überall auf. Dürfte damals so ein verwendeter Begriff gewesen sein. Und ich finde auch wirklich sehr interessant, dass dass quasi die Dienstleistung an sich, die ja in der ersten Stunde an eher Menschen gerichtet war, die es nicht so leicht hatten und die gekämpft haben, also die kämpfen mussten, um auf die Seite der sozialen Sicherheit zu kommen, dass wir die adressiert haben. Und daher die Frage immer auch an uns, wo sind heute die Kämpfe, und Kämpfe kann man im heutigen Kontext schwer sagen, aber die Herausforderungen, die wir richtig verstehen müssen, damit wir quasi diesem Urauftrag noch gerecht werden können. Den Begriff des Menschenfreundes noch einmal zu aktualisieren, zu übersetzen, ihn vielleicht zu erneuern, vorne drauf zu schreiben, ist auch so eine Diskussion, die wir haben. Vielleicht können wir da kurz produktiv sein in der Runde. Also ich glaube, die Frage nach dem, was macht uns zum Menschenfreund, die hat Doron schon sehr gut beantwortet. Also man muss wissen, wer man selbst ist, und man muss auch man muss das Gefühl haben, dass man das, was man ist, auch sein darf, und nicht nur das Gefühl, es muss so sein. Und man muss, also ein Menschenfreund, eine Menschenfreundin würde dann auch sich im Klaren sein, oder liegt auch etwas daran, wie es anderen geht. Anderen Menschen, anderen Lebewesen, aber sie ist nicht davon abgetrennt, und sie weiß das auch, wie es anderen geht. Das ist das, was Doron auch mit Solidarität, das was du, glaube ich, mit Solidarität gemeint hast, und mit Empathie. Die Frage, an der sich spießt, ist natürlich, wer sind die anderen? Idealerweise alle auf diesem Planeten, aber da haben wir einige wirkliche Spannungsverhältnisse, und die schwer aufzulösen sind, zum Beispiel, dass der Nationalstaat, der zum Beispiel Gesundheitsversorgung schafft, Transferzahlungen zahlt. Das heißt, wir kommen um diese Frage, wo endet das Wir, kommen wir schwer raus. Also wie kann man eine wirklich kosmopolitische Solidarität schaffen, die nicht trotz ihrer guten Intentionen eine exklusive Solidarität ist und andere Leute ausschließt. Und da glaube ich, dass Dorons Hinweis auch auf das Asylrecht extrem wichtig ist. Und wenn man das jetzt im übertragenen Sinne nimmt, könnte man sagen, wie würde ein Asylrecht unter Anführungszeichen aussehen, das anderen Menschen auch Zugang zu Gütern, Dingen, Dienstleistungen gibt, die wir für wichtig erachten, auch wenn sie nicht schon Teil des Wir sind, was zum Teil der Fall ist, ja genau. Aber was häufig auch nicht der Fall ist, und nicht, weil jetzt irgendjemand böse ist, sondern einfach, weil wir diesen Staat haben, aus historischen Gründen, der die institutionalisierte Solidarität auch umsetzt. Und damit ist der Staat eben die Referenzgröße. Und das ist das ist eine der großen Fragen, die wir heute sicher nicht beantworten können. Wie kann man einerseits, ohne jetzt zu sagen, wir brauchen einen Superstaat und den Weltstaat, wie kann man die Beschränkungen dieser Staatlichkeit überwinden, ohne den Staat abzuschaffen? Also in bestimmten, Sie haben es ja auch angesprochen, in bestimmten Bereichen passiert das schon. Im Gesundheitssystem gibt es da gute Lösungen, aber in vielen anderen Bereichen gibt es die nicht. Eine Frage, die ich nur ergänzen würde, ist ja in der Diskussion des Anthropozän, also in der Klimadiskussion über sozusagen eine neue Phase, in eine neue planetarische Phase, in die wir uns hineinbewegen oder schon längst drinnen sind, stellt sich ja auch die Frage, weil Sie gesagt sozusagen den staatlichen Begriff ausdehnen, wie kann ich quasi Verantwortung übernehmen, also die intergenerationelle Verantwortung etablieren für Menschen, die es noch gar nicht gibt, aber die wir mitdenken müssen, wenn wir einen Planeten übergeben wollen, der noch irgendwie lebbar ist. Ja? Indem man zum Beispiel ein Ressort schafft. Wieso haben wir keine Ministerin für Zukunftsgenerationen? Also das gibt es jetzt in Wales, glaube ich, gibt es das jetzt.
glaube ich. Wir haben in der ersten Group auch keinen Vorstand für Zukunftsgenerationen. Ja, genau, da können Sie schon mal anfangen. Okay. Das ist ein super Vorschlag. Also das würde ich jetzt gerne nachfragen. Weil ich finde das besonders spannend, weil normalerweise ethische Postulate ja keine prozesshaften Formulierungen sind, sondern Feststellungen. Es hat zu sein. Oder wir folgen, ist ja wenig Transitives drinnen. Normalerweise ist ja auch manchmal ein Vakuum, um bei dem Begriff zu sein, dass Menschen es formulieren, sich damit identifizieren und dass es in den Sprachgebrauch findet. Ja. Und ich finde, jene Sätze, die kulturell prägend sind und mit denen wir aufgewachsen sind, wirken manchmal stärker als sozusagen ein ethischer Glaubenssatz, der theoretisch daherkommt. Aber ich möchte es mit dem Scheitern, finde ich, aktuell sehr spannend, weil wir sozusagen ja auch, weil du von systemischen Beschränktheiten gesprochen hast, das Scheitern bei uns ja eigentlich nicht vorkommen darf und als Schwäche ausgelegt wird. Einer dieser Formulierungen, die in diesen Grundsätzen der barmherzigen Schwestern an ihren neuen Vorstand in der Krankenhausgesellschaft formuliert ist der Satz dahingehend, dass ja Krankheit keine Schwäche ist. Ja, sondern dass man es anders verstehen, dass man ein anderes Bild drauf werfen muss. Und das finde ich zum Beispiel ein solches Eingeständnis oder eine Übersetzung zu sagen, also wir haben es nach wie vor mit einem guten Menschen zu tun, egal ob er krank ist oder nicht. Und in manchen Organisationen oder Institutionen hat man eher das Gegenteilgefühl, ich komme mit einem Defizit. Ja? Ja. Und nicht mit einem zutiefst menschlichen Facette meines menschlichen Lebens. Ja? Aber wie kriege ich das Scheitern produktiv? Sozusagen wie gehst du damit um? Bist du gescheitert? Ja, also erstens einmal glaube ich, dass ich lese ja, also im Schreiben ist es ja oft die Rezension. Ne? Und du kriegst sehr unterschiedliche Rezensionen. Und du könntest theoretisch bei jedem Buch, also ich könnte theoretisch bei jedem Buch beide Varianten schreiben, weil du dich für etwas entschieden hast. Das heißt, du entscheidest dich für ein ganz bestimmtes Konzept und du gehst eigentlich ein Manko auch ein. Es geht gar nicht anders. Natürlich kann man es besser und schlechter machen, das möchte ich gar nicht jetzt, aber ich möchte es nicht relativieren, aber das ist sozusagen, aber ich möchte gar nicht so tun, als ob ich drüber stehe, weil in gewissen Bereichen leidet man halt an dem Scheitern und sieht, dass das eben nicht so funktioniert hat, wie man wollte. Dennoch glaube ich, um es wieder ganz persönlich zu machen, ich glaube, ein Vater, eine Mutter, die dem Kind gegenüber zum Beispiel eingesteht, dass es ein Maß an Scheitern geben wird und dass ich eben nicht der bin, der einst fantasiert worden ist in den ersten Jahren. Ich glaube, dass das sehr erleichternd auch ist für unsere Kinder. Ist das da wir ja wissen, dass das Private auch politisch ist, könnte Scheitern auch so als politische Kategorie funktionieren? Ich glaube schon. Und das hängt sehr eng damit zusammen, was Doran früher gesagt hat über die Fetischisierung des Erfolges. Natürlich, was als Erfolg gilt, ist ja auch schon nicht zufällig. Genau. Also es findet vor dem Hintergrund bestimmter Kriterien statt, die ja auch das reflektieren, was wir für wertvoll halten. Und dass man Erfolg und damit auch Scheitern also dass man damit umgeht, das ist ganz, ganz wesentlich, weil die große Erzählung, die es jetzt gibt, die ja mittlerweile auch als Meritokratie-Lüge bezeichnet wird. Also wenn man brav tut sozusagen, wenn man sich bemüht, dann wird man auch Erfolg haben, bringt ja
Billionen von Menschen weltweit zu dem Gefühl, dass sie gescheitert sind, weil sie bestimmte Erwartungen nicht erfüllt haben. Also das sind in manchen Gesellschaften die Mehrheit der Bevölkerung, die glauben, dass sie gescheitert sind. Und da brauchen wir brauchen in Institutionen, in Organisationen einen guten Umgang mit Fehlern. Ich würde es jetzt gar nicht Scheitern nennen. Und wir brauchen eine neue Definition dessen, was als gutes Leben, um nicht dieses Wort Erfolg zu nennen, gelten kann und gelten darf. Und Teil eines guten Lebens ist natürlich auch die Erfahrung, dass etwas schief geht, dass man Fehler macht. Und ich finde das immer sehr interessant. Ich habe einmal gehört im Morgenjournal oder in einer Nachrichtensendung, dass das war ein Podcast, dass jene Fluglinien, die Fehler machen und die mit den Fehlern dann gut umgehen, also höhere Customer Satisfaction haben, also höhere Kundenzufriedenheit als jene, die weniger Fehler machen. Das finde ich sehr interessant. Es ist vielleicht in Beziehungen auch so, weil es natürlich, also jeder Fehler, jede Krise im Sinne von Dinge sind anders als normal, kann ja auch Beziehungen stärken, Beziehungen binden. Das können jetzt Beziehungen zwischen einem Unternehmen und den Kundinnen sein, aber auch zwischen Freundinnen oder Familienmitgliedern. Also Fehler sind eigentlich auch etwas, was wirklich die Dinge zum Besseren verändern kann. Dann sage ich, wir sind mit den großen Fragen gescheitert. Ja, genau. Das ist gut so. Aber ich möchte eine Schlussfrage stellen, die doch ganz lustig sein kann. Nämlich, wenn Sie aus einem merkwürdigen Zufall heraus eine Bank geschenkt bekämen. Oder geerbt. Oder erben, oder wie auch immer. Was würden Sie damit tun? Ich würde sie wahrscheinlich in eine Form, in eine Kooperation, in eine Genossenschaftsform überführen, die den Kriterien eines Commons entspricht, dass Menschen gemeinsam besitzen und gemeinsam verwalten und dass gemeinsam Entscheidungen getroffen werden, nach welchen Regeln diese Bank operieren soll. Und idealerweise sind es Menschen aus allen Teilen der Gesellschaft, die hier teilnehmen. So kein Elitenclub. Ich weiß aber nicht, ob ich eine Bank geschenkt haben möchte. Also ich habe mir noch nie in meinem Leben darüber Gedanken gemacht. Aber ich würde es nicht als reines profitorientiertes Unternehmen führen, sondern es muss etwas anderes auch sein. Darum? Ich kann mich da anschließen. Ich würde zuerst mal schauen, ob sie auch nicht verschuldet ist. Aber ich glaube auch, dass es sinnvoll ist, dann sie genossenschaftlich aufzustellen. Natürlich auch im Hinblick darauf, aber schauen, dass sie weiterhin funktioniert. Und da kenne ich mich nicht aus. Also da müsste ich gleich sagen, zu viel möchte ich mich damit nicht beschäftigen, weil dann komme ich überhaupt nicht mehr dazu, einen Roman zu schreiben. Okay, dann vielen Dank für das Gespräch. Das war ein interessantes Gespräch. Herzlichen Dank. Ja, vielen Dank fürs Dabeisein.